Oh Gott. Bumm. Wird haarig. Der is am Cliffhanger. Do schwimmt doch was. Jetzt, ich weiß nicht. So schön. Der ganz seltene Wasserhas. Ihr Wölfe der Nacht. Ich brot dich schon. Do besser grillen kannst. Oh. Vorsicht, Teddybär. Ich hab's geahnt. Hey. Der is mir sauer. Weiß gar nicht warum. Grundgütiger. Geh lieber du mit. Ich hab mir so noch keiner gefuttert. Das is erzschön. Krieg die Krise. Eine Eisenerzader. Mister Teddybär. Gut, Gerd. Komm geschwind. Und hol den Hintern. Den Vieh. Jawohl. Wo hockt er? Fels her. Jawohl. Jetzt hab ich 10 Pelze. Endlich. Wer wollt denn die? Das is die Frage. Das heilige Banditenlager. Hab ich das nicht zerlegt? Oder täusch ich mich? Igmund. In Markarth? Oh Gott. Bloß nix. Das war das mit den Pelzen, kann das sei? Na, war's nix. Na gut, die find ich schon. Die Tiefenwaldschanze und das Hexenende. Mal schauen, was da steht. Ja, was sagst denn? Hat en Trampelpfad für mich. Der wär mir lieber. Statt dummer Querfeldein. Meistens triffst du immer auf Bären, die mir dann die Hucken vollhauen. Stufe 21. Na gut. Wenn wir Glück haben, schaffen wir's noch. Bis zur nächsten Stufe. Ladies, was steht da? Ein Hinterhalt. Hab ich gespeichert? Ramona, und da los? Verstehe. Ja? Ihr hättet nie herkommen sollen. Jetzt werdet ihr. Ach so, Vampire. Ja, gleich so das. Ich töte euch an Ort und Stelle. So, den Vampir hammer beerdigt. Und die Toten plündern die. Die Leichenschänder. Meine Spezialität. Wart emal. Die schalt ich frei. Wenn ich schon da bin. Die Kiefernmondhöhle. Aber ich wollt ja zum Hexenende. Befindet sich irgendwo da oben. Den Gipfel der Frechheit. Links von mir. Das soll der Weg sein. Ja, gute Frau, jetzt haben wir zwar rum, aber kein Hexenende. Vielleicht da unten. So, festhalten, das haben wir da. Ja, wo soll das sein? Wollt ich da hin? Toll, schön. Vorbeigelaufen. Aber da bin ich scheinbar nicht erwünscht. Solange ihr noch könnt. Banditen. Was is, Rotburm? Was hat's denn? Das war schon alles? Wirklich? Das war alles. Willst du mehr? Dann kriegst du mehr. Oh, ja, da mit dem Hackel. Ja, bei Mutter die Hucke voll. Ihr seid eine Schande für euresgleichen. Der Bandit und die Stadt und Riebeleiter. Was ist das? So, was haben wir da jetzt? Eine Behausung. Haben wir eine Hundshütten. So, der mir sagen, das dürfte ein Grab sein, oder? Mit einer Falle? Was sagt dann? Lohnt sich das? Zwei Tränke, mehr nicht, oder wie? Kein Schatz. Ne Urne. Ja gut. Hat sich doch gelohnt. So, da hätten wir jetzt ein Grab, oder? Kann das sein? Die Frage is grad, möcht ich da rein? Beziehungsweise muss ich da rein? Eigentlich sollt ich ja meine Aufgaben abarbeiten, tät ich sagen. Ich mein, ich würd nie was. Und dabei wollt ich ja eigentlich da uff. Zu den bescheuerten Hexen hinne. Hey, Köter. Ausgekötert. Aha. Das is mal nicht gut. Oh Gott, ich seh ihn schon. Das ist der Mister Donnerherz. Die lästige Bazille. Also, grad ein Speer. Soll mir recht sein. Der nicht ganz so lästig. Rückzug. Ja, Damage, jetzt schon. Hab noch gar nicht losgelegt. Bumm, überrenne. Am besten mit einem Schwert. Und ich kann da ein bisschen blöder gehen. Ist das alles, was ihr könnt? Alles, es gibt noch mehr. Jawohl. Kommt schon, zeigt mir, was ihr könnt. Uthgerd, wo is sie? Die tobt sich aus. Oh ja, ha? Wieder schüchtern? Und? Gefällt euch das? Mein Gott, schön. Die Unterhaltung hat sich ein bisschen tot verlaufen. Eine Magierin. Einen Hauch von Erotik von hinten. Plünderer, na gut. Doch eine Magierin, schön. Ja, und das war's, die Luder. Babe. Der Stocher. Und zerschnitten. Ja, pass auf, was such ich denn da? Ein Schild für Igmund. Das Dumme is, Igmund befindet sich in Markarth. Da bin ich leider nimmer erwünscht. Was auf der Tiefenwaldschanze? Stimmt das? So, bin ich da hinten. Scheiße. Na gut. Wenn mer schon da sind, dann reiben mer's aus. Wenn mer einikommen. Aha. Hab's geahnt. Wo ist er? Guten Abend und gute Nacht. Was war das? Der Kater kommt zur Schlacht. Hey Bruder. Schnauze halten. Er wird der Tiger zum Krieger. Zur blutrünstigen Katz. Ja und? Verzweiflung? Schon, oder? So, da hinten steht der nächste Blödmann. Einen Blödmann muss zernageln. Mit Pfeilen. Ich werde euch vernichten. Vernichten. Nix, oder? Puppenschlucker. Die dumme Sau. Oh. Der mit so einer Rasur. Komplett kostenlos.